to come and chase me again. They are pushing me down, there's no way to escape. Und mit diesem verträumten Anblick grüß di zurück bei Skyrim. Eine Ankündigung muss ich schon machen, ich weiß, dass die langweilig is, aber wir werden eh gleich wieder fortlaufen und was tun. Eine kleine Ankündigung muss ich machen. Das wird jetzt in den nächsten Episoden von Dies und Das erwähnen, noch zusätzlich. Und zwar die letzten April, Februar, März. Die letzten zwei Märzwochen und die ersten zwei Aprilwochen werden die Videos zwar in der Reihenfolge kommen, wie du es jetzt immer gesehen hast, mit einem kleinen immer wieder rein vom Landfall Update, Generation Zero et cetera. Alles, was ich da halt dabei hab, werde ich zwischendrin wieder reinschmeißen, aber in diesem Monat oder in diesen 4 Wochen kommen die Videos sehr unregelmäßig. Ich habe zu Hause einiges zu erledigen und hab ein bissel was zu tun, privat. Mehr will ich dazu nicht eingehen. Es hat auch einiges mit dem technischen Aufwand bei mir daheim zu tun und da möchte ich ein bissel was umbauen, umbauen, umbauen und weiter umbauen. Genau. Weil wie du siehst, mittlerweile ist YouTube bei mir schon etwaig riesig, sehr riesig. Und es kommt noch ein bissel was. Und da möchte ich mich vorbereiten, da nehme ich mir die 4 Wochen Zeit dafür und daher auch sehr unregelmäßig die Videos. Genau. Was machen wir heute? Ich hätt gesagt, wir schauen, dass wir zu diesem rufenden Windjürgen kommen. Oder kommen. Ja, hätt ich gesagt. Jetzt muss ich aber nur mal schauen. Wo ist denn das da? Nein. Genau. Bringe, nachdem ich bewiesen habe, dass ich in der Lage bin, das Wort der Macht und das Schreien zu erlernen, hat Graubart Arngeir mich auf eine allerletzte Prüfung geschickt. Ich soll das Horn von Jürgen Windrufer aus dessen Grab in Ustengrav beschaffen, einem Grabhügel in den Sümpfen von Hjaalmarch. Ja, keine Ahnung, wo das wieder ist. Auf Karte anzeigen. Oh Gott. Oh, okay. Das ist etwas weiter entfernt. Jo. Ich hätt gesagt, was ist denn da? Rorikstead, Myrwacht, Festung Dunstad, Dämmerstern, Morthal. Tja, ich hätt gesagt, wir reden einfach nicht lange und begeben uns einmal auf die Reise dorthin. Genau. Jetzt, wir haben ein bissel was zu tun, gell, Lydia? Du alte Schnarchnase. Ihr wollt euch wohl mit einer alten Frau. Nein, mit einer jungen Frau wäre mir das lieber gewesen. Aus! Ja, also, keine Ahnung, ich lass mich einfach überraschen, was da auf uns zukommt. Bitteschön, im Bilde hast du einen Drachenkopfknochen. Na bitte. Ja, was soll ich da dazu noch sagen? Wer weiß, was uns in dieser Aufnahme blüht. Aha. Jo. Genießen wir doch einfach das Leben, wie es an uns vorbeizieht in diesen kalten Februartagen. Uah. Hui! Haha, genau, da war ja das, genau. Haha. In unserer letzten Konfrontation mit diesem Eistroll, holla die Waldfee. Er hat aber wieder angestunken wie so ein Stinker. Hast du Bock auf gegrilltes Wild, hä? Ich hoffe, ich hätt da was für die. Genau. Großes Geweih, Wildbrett. Herrlich. Also ich muss sagen, irgendwie mundet's mir gerade im Mund nach Wild. So, die Riesen lassen wir in Ruh, die können dort weiter existieren. Nee. Lassen mer's. Ja. Was soll ich da sagen? Was willst denn hören von mir? Was darf ich da erzählen? Oh, haben wir da einen kleinen Grafikfehler? Hä? Wir sind auf der Suche nach Grafikfehlern. Okay. Oh. Aha! Ach, Lydia. Du kannst doch net so brutal sein. Das geht ja net. Was halten denn die Zuschauer von uns? Was haben wir denn da? Bitte einmal schürfen. Bist du deppert. Allein wenn ich mir diese Begeisterung anschaue vom Schürfen. Wahnsinn. Nehmen wir gleich mit. Wow. Ist egal, wir werden das alles eh brauchen später zum Hausbau und Ausbau, Umbau, Zerbau, Verbau. Ja, genau, dass das gleich weißt, was für Richtung dass das gehen wird. Au! Du. Was für sibirische Grotten waren das? Ah, du. Oh, das wird die gegrillte Episode. Ah, da ist er. Braucht man nicht. Nehmen wir mit. Braucht man nicht. Dann heißt's gleich wieder, ich nehm so viel Blödsinn mit, was eh keiner braucht. An Wein brauchst schon. In Zeiten, wo du dich mit Drachen herumärgern musst, Lager Stille Monde. Auf dem Mond hätt ich jetzt schon Guster. Aber jetzt fangen wir erst an. Au! Lalalala, lalala. Du Potsau. Eisenkriegsaxt. Braucht man nicht. Her damit. Das war alles? Haha! Er hat die Favorитentasten gefunden am Gamepad. Boah, sehr geil. Jetzt brauchst du nur deinen Popo herstrecken. Na gut. Also das wird die Episode mit Ärschen und Grillen. Genau. Ja, hallo Mädchen, na, du schaust aus. Jaspeitrauben. Wart einmal, Jaspeitrauben. Da hat's ja auch eine Quest dazu gegeben. Bissel was zum Essen. Das wird ein festschmausiger Festschmaus, das kann ich dir jetzt schon verraten. Wenn Essen zum Augenschmaus wird. Lecker. Aha. Jagdbogen braucht man nicht. Dietrich. Perfekt. Und nun hinauf in unser Verderben. Da freuen sich die Erben. So, Mädchen, wo gehen wir hin? Wo müssen wir hinein? Wo soll es sein? Wo müssen wir hinein? Ich sah doch hier eine Tür. Ah, aus Willkür. Lager Stille Monde. Na bitte, jetzt hammer's beinanz. Ah. Ich weiß schon, wo wir da sind. Sollte ich. Wart amal, ich muss da zumal speichern. Ich glaub, ich weiß, wo wir sind. Das ist auch so ein. Das ist ja auch so ein Ort, wo ich gerne hängen bleib, weil ich zu blöd bin, ihn zu schaffen. Nordmead? Irgendwann zur Ruhe setzen, auf einer schönen Insel. Wir werden das jetzt ganz taktisch angehen. Und die einzige Taktik wird sein, dass wir die Buxen bis oben gestrichen voll haben. Ach, du singst so schön, schöner Mann. Das ist so schön, damit könntest du Eier abschrecken beim Kochen. Ist das aber eine Überraschung. Stahl-Zweihänder der Himmelsschmiede. 90, verkaufen wir. So, dann mal wieder speichern. Der soll einfach das Gold rausrücken. Aber hat er zugehört? Natürlich nicht. Und warum weiß ich, dass ich hier auch immer versage? Ich kann mich einfach nicht selber anlügen, es tut mir leid. Drei Tomaten. Oh, die Performance ist heute wieder toll. Ja, ich weiß nicht, heute ist wieder so ein Tag. Diebstahl, das ist noch echte Kunst. Man Ja. schleicht sich an. Ja, man schleicht sich an, du Lederkundschafterrüstung. Die schaut aber geil aus. Holt sich, was man will. Kurzen Augenblick. Hat die mehr wie unsere? 42, 53, nö. Aber die würde ein bisschen Kohle bringen. Ganz ohne Gewalt. Hört sich eigentlich eher langweilig an. Lassen wir die Spielchen. Hey! Mädel! Lydia, du hast zwar, wenn ich dich von hinten anschau, einen relativ süßen Hintern, gell? Aber, ja. Die Show brauchst du trotzdem auch nicht fladern. Haha. Mädel! Das war schon alles? Mehr habt ihr nicht drauf? Danke, Mädchen, für diesen Gag, den hab ich jetzt ehrlich gesagt gebraucht, ja. Ja, Spiel, ich weiß, ich hab Fallout gespielt, bla bla bla. Aber in Elder Scrolls Oblivion finde ich dieses Schlüssel-Dingsbums da, dieses Schlösserknacken, finde ich in Elder Scrolls Oblivion ein bisschen komischer. Weiß nicht warum, keine Ahnung. Naja, gut. Weißt was, Alter? Red nicht so viel, schau, dass du das Schlosserl aufbringst. Das kann nicht so schwer sein, ja? Du. Willst mich jetzt verarschen? Fünf Versuche später. Na. Muss ich noch weiter runter? Sag einmal. Jetzt da. Hä? Oh oh. Warum hab ich so das... Oh. Mondstreitkolben. Ja, saugeil. Oh, schau dir das an. Wir werden ja richtig, oh Gott, das ist wie eine warme Umarmung im Sommer. Die bringt dich glatt zum Schwitzen. So. Brot nehmen wir mit, damit wir uns auch gesund ernähren. Haha. Schlachterfisch. Geil. Warte mal, was ist denn da? Schau. Gold. Gift der Ausdauer, das können wir ja glatt verkaufen auch noch irgendwann einmal. Wenn wir so weit kommen. Was ist denn hier drinnen? Ein bisschen das, ein bisschen das. Sehr schön. Dann werden wir wieder speichern. Wieso Himmelsrand? Kapier ich jetzt nicht ganz. Das war's? Also irgendwas passt ja da auch nicht. Hä? Das soll's gewesen sein? Na ja, gut. Wir schauen da zwar trotzdem auf, das kann nicht alles gewesen sein, willst mich verarschen? Und wegen dem mach ich so einen Aufstand. Normal rausch ich ja da durch und das da. Dann gibt's nur Scherbenhaufen. Oh! Granatstein. Eisenpanzer, brauch ich nicht. Holzstab des Urteils. Na bitte. Lederrüstung. Ne, brauch ich nicht unbedingt. Das nehmen wir mit, das werden wir mal lesen. Werden wir auch mal lesen, wenn wir mal dazu kommen. Ja, ich mein, ein paar philosophische Auszüge werde ich euch schon vorlesen. Ha, ha, ha. Entschuldigung. Leder wird benötigt. Was haben wir da? Können wir da irgendwas machen? Hä? Nein, können wir auch nichts machen. Super, hat sich alles nicht rentiert, auszahlt, gelohnt, et cetera. Wir benutzen die Schmiede und die Performance ist heute wieder unterirdisch. Das hätte ich aber, glaube ich, eh schon mal erwähnt heute. Na gut. Ja, wenn's da nichts mehr gibt. Wir brauchen ja eigentlich nur auf die Karten schauen, gell? Abgeschlossen. Ja, klein, fein, mein. Sehr gut, sehr gut. Genau das wollt ich, mehr nicht. Jetzt gehen wir da wieder runter, spazieren da um mich und fertig sind wir mit der Laden. Ah, herrlich. Hui, gesprungen. Das Wandern ist des Müllers Lust. Ah. Amethyst. Ja, schön, schön. In der Tat kommt zusammen jede Menge Unrat. Bitteschön, da kannst Lavendel mitnehmen. Gibt's da irgendwas, was wir mitnehmen können? Irgendwelche Erzadern et cetera? Nach Ada Riese und Eva Zwerg. Bitteschön, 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 bitteschön. Ich hörte ein Jauchzen und Bellen. Oh. Au! Wo ist denn die Lydia, diese... Hat sie sich schon wieder... Na, da unten. Ich bring euch um, wenn ich es muss. Du läufst in die falsche Richtung. Hier musst du entlang. Ach Gott. Wer bist du? Ein Türsteher. Aha. Na gut. Kurze Notiz. Dann muss es da herin sein. Da. Anonymer Brief. Also na, das hammer schon. Kurze Notiz. Oh Gott. Adril, ihr müsst für mich losgehen und vor dem nächsten Turnier die fehlenden Arenawölfe finden. Wir haben bei den letzten Kämpfen zu viele verloren und können so viele neue nicht mehr rechtzeitig trainieren. Findet sie und bringt sie schnellstmöglich zur Felsrinnenhöhle. Aha. Ich nemm halt einmal fest an, dass das alles wieder Inhalt is, der für höher geleveltes Dingensbums. Gedacht is. Das hat sich jetzt in dem Augenblick so angehört wie die Musik. Du kannst dies während des Kampfes nicht benutzen. Toll. Ey, das is aber geil. Ja, bist du narrisch. Jetzt könnt ihr euch wieder Begeisterung anschauen, wenn's um den Job geht. Yippie. Klack. Gell, Lydia, da schaust du, wa? Was hammer da? Was hammer da herinnen? Banditenwolf, nix. Wart. Sollte das Spiel abschmieren oder abstürzen, gell, war es nicht mein Fehler. Oh. Jetzt schon? An das kann ich mich gar nicht mehr erinnern, so früh. Naja, wurscht. Somit wird er nicht langweilig. Wenn ich mich wieder blamier. Mädchen, mach mich jetzt nicht narrisch. Oh, hast du ein Grühwürstel mit? Und ein paar Eier, dann können wir uns ein Omelett machen. Objekte. Wir müssen uns was anderes einfallen lassen, bin ich grad draufgekommen. So werden wir mit denen nicht fertig. Lösung der Gesundheit. Nö, da hab ich die falschen Waffen. Da hab ich grad die falsche Waffen in der Hand. Solange die Monde, okay, das ist ein Schas. Solange die Monde, das ist ein Schas. Spitzhacke, ich hau mit denen zu, was halt's davon, ha? Ja. Ich hab ja nicht einmal gescheite Waffen dabei. Außer ich hab eine dabei, nur ich hab's nicht dabei. Ja. Aber werden wir uns was anderes einfallen lassen müssen. Und ich hab da schon eine Idee. Und zwar. Also die Schreie hätten wir auch noch. Na, bin ich geil. Aktive Effekte. Ah, die Musik ist geil. Zerstörung, Wiederherstellung, Heilung. Links. So. Haha. Fützkopf, Blöder. Wir müssen unbedingt das nächste Mal in die Magie stecken. Hey, du Zauk! Also mit dem komm ich grad gar net zurecht. Also wie du siehst, ich habe etwaige Probleme. Gibt's jetzt irgendwas, mit was ich mich da jetzt schnell befriedigen kann? Weil das hat sich jetzt wieder deppert angehört, ich weiß. Wir essen da mal ein bissel was. So. Wir nehmen jetzt alles einmal zu uns, was wir dabei haben. Fus! Ro! Ja, super, das hat sich gar nix gebracht. Also Mädel, da is uns nur noch üben, wir zwei. Das sag ich dir. Nur ich bin grad ein bissel planlos. Ich weiß nicht, wie den geht. Ich weiß eigentlich gar nix mehr. Dir sag ich's. Zerstörung, Flammenfunken. Ah. Illusion, Heldenmut. Das Ziel wird nicht fliehen, ne? Okay. Ja, was weiß ich, keine Ahnung. Kräfte, Kampfschrei. Wir haben aber auch keine gescheite Waffen, fällt mir grad auf. Ich hab eine Idee, wart einmal. Nur wie du siehst, Fus! Ro! Heidi, Mensch. Wenn du ein Mensch bist, Mädel. Noch heute, Drache. Hab ich nicht irgendwas, was ich nehmen kann für die Magie? Nein, es wird alles ausgesoffen, gell? Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Mir ist grad was eingefallen. Wir haben ja da heute einen Zweischwerter-Dingsbums mitgenommen. Wir nehmen nochmal den. Zaubertränke. Zweihänder für 16 Sekunden lang 17 % mehr Schaden, 13-prozentige Feuer. Okay, das. Perfekt. Jetzt weiß ich ja, warum das Spiel jetzt permanent so geruckelt hat. Das ist super, macht ja gar keinen Schaden, der Scheiß. Oh, geil. Ah, ist das herrlich. Ah, herrlich. Wart einmal kurz, können wir jetzt nicht wieder einen Schrei aktivieren? BZW? Na, können wir nicht. Jetzt da. Ja, aber umsonst war ja der Drache nicht da, oder? Ah, ich seh schon. Boah, ich kann mich gar nicht erinnern, dass es in Skyrim so früh angefangen hat, dass das so, ja, so schneeig ist, ne? Ne? Wie weit is denn das Windrufer da, Windrufer-Dingensbums jetzt weg? Ah, da. Da is es. Allerdings, dort is ein Stern, ein Drachensymbol. Das befriedigt meinen Trieb jetzt eher. Wart einmal. Was haben wir denn da? Nix. Aha. Stahlkriegsaxt des Frosts. Eisenhelm der Illusion. Diamant, Granatstein, makelloser. Oh. Oh. Wow. Aber das hat's jetzt ausgezahlt. Ein kleiner Umweg. Getreu dem Motto. Ein paar. Oh Gott. Net noch einer. Ja. Boah! Wart einmal ganz kurz, wir müssen das jetzt ein bissel anders machen. Ja, wie komm ich da so runter? Ah, okay. Da sind die Voraussetzungen wenigstens ein bissel besser. Wart einmal. Oh! Oh! Stopp. Oh! So, kurzer Augenblick, ich werd jetzt mal kurz speichern. Objekte. Bekleidung. Und zwar Illusionszauber. Scheiße, das is aber das Falsche. Da vertu ich mich jetzt aber, glaub ich. Steigert Magicka um 20. Her damit. Jetzt kenn ich mich aber net. Wart einmal, Illusion, was is denn das? Heldenmut. Das Ziel wird für 60. Mit Flammen haben wir vorhin net viel gemacht. Kräfte, Kampfschrei, aktive Effekte. Okay, der geht uns jetzt mit. Der kommt uns jetzt mit Frost entgegen. Das ist natürlich sehr interessant. Wart einmal. Da werden wir das jetzt anders angehen. Wenn uns der mit Frost entgegenkommt. Das wird jetzt ein bissel ein ungleiches Duell. Aber wenn uns der mit Frost entgegenkommt, dann werden wir ihm. Oh, ein Abenteurer. Oh. Hörst du, geile Sau, danke. Magie? Nein, net Magie. Objekte, da müssen wir rein. Und zwar irgendwas. Lösung der Gesundheit. Ja, das wird jetzt ein bissel dauern. Ja. Wir werden das jetzt ein bissel anders regeln. Der geht uns mit Köten an. Waffen, was hammer denn da? Okay, es is noch net zu spät. Shit. Ein Kältestoß? Na, braucht ma net. Wann der mit Frost arbeitet, kennen wir net mit Frost zurückarbeiten. Das war ein bissel unlogisch. Ein Kältestoß. Wir probieren's trotzdem net. Scheiße, ich weiß net, was ich machen soll. Also, ich probier's trotzdem. Oh Gott, oh Gott. Zaubertrank, ich hab nix mehr. Ich glaub, wir sollten nach dieser Ausgabe nochmal zurückreisen und uns um Heilung kümmern, hä? Was haltst davon? Ja, uns bleibt nix anderes über. Frostresistenz, das brauchen ma alles net. Und vor allem, wo is die Lydia, der Trampe? Das Problem is, dass ma sicher gleich draufgehen werden. Wart, ich speicher da nochmal zwischen eini. Ah, das können ma jetzt brauchen. Das passt ma sehr gut. Magicka verbessern. Beschwörung, Illusion, Redekunst, bla bla bla. Zwei. Ja. Okay. Komm her, Meister. Nur hab ich noch net ganz verstanden, warum sie so schwach is mit dem Schrei. Boah. Ah, du Drecksau. Zieh durch! Jawohl, jawohl, wir haben ihn, wir haben ihn. Jawohl! Puh. Boah, herrlich, herrlich, herrlich. Ha, is das schön, ha? Ah, herrlich. Ich weiß nur eins, wir müssen unsere Ausrüstung komplett verändern. Ah, wart einmal kurz. Da können ma ja. Frost und Frostatem. Haha! Schurkenpack. Jawoll, also, das war jetzt ein, ja. So etwas habe ich noch nie gesehen. Net? Ja, dann bitte genieß den Ausblick, mein Schatz. Hast den verdient. So loyal bin ich zu dir. Gut, also, das war jetzt genug Action für heute. Beim nächsten Mal geht's weiter. Ja. Brauch ich eh net viel erzählen. Vielleicht finden wir da diesen Stoßzahn, Mammutstoßzahn, den wir auch noch brauchen würden, müssten, könnten. Nö. Na wurscht. Beim nächsten Mal geht's weiter. Hier in Skyrim. Wir versuchen, das Horn des Jürgenschen Windrufers zu finden. Einen Totenschädel. Und haben einiges dabei. Warte mal kurz, hat sie... Ich bin direkt hinter euch. Ich stehe zu eurer Verfügung. Ja, Baby. Also sie hat ja auch was dabei. Aha. Aha. Ja, okay, okay. Wurscht. Ja. Dann mal los. Ja, dann zieh dich aus. Und zwar, wir sehen uns das nächste Mal wieder, hab ich jetzt eh schon gesagt. Wenn es heißt, ab zum Horn von Jürgen Windrufer. Bis zum nächsten Mal. Baba.